So henne lustig und lachen. Hey zusammen und herzlich willkommen zu einem neuen Video. Dieses Mal wieder Battlefield 3 mit dem Fabu und dem Jönu. Genau, hallo! Wir Eigentlich spielen mehr aufgenommen. Rush auf Metro, wie ihr vielleicht schon gesehen habt. Im Moment sind wir noch gegeneinander, weil die, ouch, Weil die wir Teams das voll ja sind. nicht akzeptiert haben. Ja. Lol, Sie mobben mich einfach so. Mercy. Fabu, Yeah. Don't you, wo bist du? Ah, da. Merci. Probieren, den Ort zu wechseln. Wow, hier ist so viel los, es fängt an Ja, aber der zu Mörser, ey, ihr müsst dann einfach Schalldämpfer mitnehmen. Also, da musst du nicht. Ja, immer Schalldämpfer dabei. So, schaffe ich es. Da ist schon einer am Mörser, er soll noch gleich sagen, wo er ist. Ja, und wir raschen dann hinterher. Oh, lol, willst du mich verarschen? Schau mal, wie viele Leichen jetzt da rumliegen. Hey, soll ich echt snipen? Lol. Und ich kann niemand reanimieren Oh. und bin abgeschossen. Ah. Und bleibe an diesem scheiß Baumstang hängen. Baumstange. Hey, so eine Baumstange, Mann. Hure dünne Baumstange. Ich komme! Ich komme an. Sie müssten entschuldigen, ich verrecke auch jetzt die ganze Zeit, aber das ist echt mein Spielstil. Ich mag nicht immer gehen rumgammeln, ich gehe lieber ein bisschen go rushen und verrecken halten. Das erklärt eigentlich auch meine KD. Du suchst nur. Lol, da Triple Reanimation. Du musst schauen, schau. Nein! Guck mal, wie der in dem scheiß Busch rumliegt. Nein, wieso nicht? Ah. Ey, wir- Oh, jetzt meldet sich auch mein Internet zurück. Jetzt kommt Scheiße! fängt der Ping an von Scheiße werden. Da, stirb! Ey. Wieso? Oh. Was haben wir da? Moment, nein, ich kann mir gar nicht schauen. Ein bisschen schlecht. Ist doch mir Wow, wie viel sind jetzt hier gerade abgekackt? Mörserschlag oder so, einfach BAM! Hey, geht mal in die Kacke Mörser gehen verräumen. Ja, sag das mal Nicht, sagt es euch Leuten. Lolo. Nein! Swag. So. Er so scheisse. Holy. Gehen wir da ein bisschen uns geht durch das Gebüsch gehen. Nein, jetzt habe ich Schalldämpfer nicht. Ja, mein Aim. Mir dünkt es Ah, gerade jetzt habe ein ich den Devil gesehen. Der ist links aussen. Au! Ah, der kann jetzt gehen bashen. bisschen. Einer heisst Gittler. Gittler. Hey, soll ich überhaupt noch wechseln oder ist ein bisschen lustiger, wenn wir gegeneinander sind, oder findet ihr nicht? Mal, ich finde es so mega lustig. Ja. Ja, da die Meinung. Ich spiele übrigens mit dem Schweizer Sturmgewehr SG 553 Combat Version vom Sturmgewehr 90. Für die, die es interessiert. Ja, voll, gell? Der muss kommt, oder? Bin schon dran. Aber nur das Köpfli, hä? Nur das Köpfli. Hey, ihr müsst entschuldigen, das ist blöd, aber ja, es liegt bei mir gerade ein bisschen rum, hä? Wegen Ping und so. Oh, da kommen sie aber. Au! Ja, ich sehe es nicht, ich bin zu weit unten auf dem Scoreboard. 400 Ping. Schon. Komm, wir planen da, Gielen. Drei. Jetzt müssen wir vorne, Gielen. Ja, sie haben schon, aber ich bin gerade M320 geworden. Auf dem Server. Keine Ahnung, der Vic hat jetzt einmal gerade einen Kill gemacht mit der Shotgun. Ja, er Aber ich bin tot. Oh, So, das war jetzt so ein Glückskill gewesen, würde ich sagen. Das war ich, um dich. Warte, komm mal. Oh, geiler Sieg, aber ich bin auch sehr tot, oder? Ich bin schon. Ah, die, oder? Leute, sorry für mein Aim, aber Das ist das Aufnahmesyndrom, glaube ich. Wenn jetzt der Jano wird aufnehmen, hat er nie ein 5:1. Was habe ich eigentlich? Ich sehe es eben nicht. Auch etwas 0:10 oder so. Nein, hure nicht, ich habe etwa schon 5 Kills gemacht oder so. Ja, warum entschuldigst du dich denn? Ja, weißt du, warum du ein Skill hast, hä? Weil du lagst nur. Ja, genau. Hat er es eben gewonnen. Oh fuck, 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 fuck. Nein, alles andere als safe. Safe ist so ziemlich das Gegenteil. Ah, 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 ah. Aber ich kämpfe jetzt hier mit der USA, also einem richtigen Skiller. Nein, shit, wieso habe ich den nicht gesehen? Lol, ist der jetzt gerade an mir vorbeigesäckelt, der Double. Ah, nein. Schon gedacht. Rush! Ey, willst du mit? Ey, nee. Dauer 12. Ah, USA. Das ist sicher der Wick mit der DAO 12. Ja, es ist der Wichser. Der spielt im Fall nur mit dieser Waffe. Aber er ist im Fall noch gut. Vor allem für sein Level. Ja und? Ist trotzdem noobig. Ja, Level 25. Oh, ah, shit. Sagen, aber es ist trotzdem noobig, auch wenn er ein Low Level ist. Okay. So, schauen wir mal unsere KD an. A tornado flew around. 5:2, ja, das sieht doch nicht schlecht aus, hä? Ey, wir verlieren, man, wir haben keine Chance. Lol, weisst du, Fabo, hure Medics, da kommen die auch Punkte wie Sau. Das ist asozial. Ah, bin ich nicht mehr. Ja, ich habe noch nicht so viel weiterverlegt. Ich habe recht viel Assists jetzt. Ah, easy. Es ist keine Lüge, was ich hier erzähle. Nein, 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 nein. Nee. Babu, soll ich kommen? Ich komm. Das ist sehr. Es hat jetzt von grosser Spielintelligenz Zeug. Ey, ich kann dich nicht reanimieren, weil du im Gebüsch bist. Willst du mich verarschen? Ist er da? Nein, Ah. ich probier... Lass mich, ah, nein. Komm schon, da hat's doch einen Medic, der mich will. Gut, bravo, gutes Team, super Team. Au, au. So. So, Warte, ich kann vielleicht dein Kit nehmen. Was haben wir heute so für Themen auf dem Plan zum Besprechen? Nichts, gut. Einfach spielen. Au, ah, M98. Ah, wow. Jetzt hast du einfach mein Kit da. MG ohne Visier. Das ist hure geil. Der hat ja nicht mehr das anderes bekommen. Ja, sie sind am Sniper bei euch, jetzt ist es nicht mehr Lol, lustig. was ist das für ein Visier, das du hier hast? Ein Holo-Visier. Das ist aber noch cool, das PKS oder so, gell? Ja, genau. Das meint noch. Da, ich hab alle das Spotten. Da sind drei! Ah, ja, nu da, ja die, ja! Ja, nu, deine MAV ist gleich down. Aber ich treffe sie Oh. nicht. Wo bist du, wo bist du, wo bist du? Hat's dich getroffen? Hä? Das sollte eigentlich den Menschen auch gleich umbringen, wenn es ihm die Krone killt. Ja, genau. Nein, ich habe immer noch die Aussage. Nein, ah, kack Sniper, kack Sniper. Nein, er hat mich noch verwünscht, Mann. Ich darf mein Killing Spree nicht abreißen. Oder so, wenn man es so kann nennen. Sorry. Für mein Gedödel. Im Fall, ich glaube, ich Sniper und die für die, was aufregt. Sorry. Aber Hey, aber du kannst Muss wirklich jetzt mit der MAV kannst keine Personen mehr killen. Geht's wirklich nicht mehr? Es geht gar Weil nicht mehr. ich has darum Also, auch ich nie bringe es auch geschafft. nicht mehr her. Gell, es ist darum schon komisch. Was nehmen wir da? Einmal kein Soflam. MAV. Nein, TUGS. So. Da ist ja auch schon am Snipen, trifft sich ja wunderbar. Ah, schwul. Nur so hinter einem Hügel hockt und dann ein bisschen. Am Anfang hat es irgendwie mehr Spaß gemacht, jetzt hat sich alles so verkämpft. Und jetzt verkämpfe ich mich auch gut. Ja, es ist nur noch Campen. Oh, da kommt der EOD-Bot. Hehehe. Ah, Wick, Mann, mit seiner Dao! Da auch 12, bitte sehr. Oh, hier kommt jetzt der Reverseschuss. Oh. Dao, Mann, so Schuss. Ey, du musst alle drauf tun, Mann. Schali. Lol, da ist ja. Sorry, komm. Da ist ein Gegner uns so richtig rapen. Bam. Headshot. Ja, sorry. Oh, jetzt kommt der Mörserschuss zu biegen. Mörser sollte. Weißt Ja, sag. Nicht. Ich bin in der Statue. Oh, jetzt kommen sie. Fuck. M320, so eine Missgeburt. Einer hat schon GG reingeschrieben. So ein Fisch. Aber ja, es ist halt so, die werden einfach geraped von uns, direkt kein Stich. Ja, vorher hast du gerade verloren. Bam! Schade, kann man hier nicht durchschiessen. Ey Mann, der hat Shit. so viel, Mann. Wieso habe ich nichts Besseres visiert? Bam! Headshot. Da hockt auch noch einer, ne? Headshot. Sagt direkt im Chat, wir versuchen nicht der Erde rund flach zu machen. Weil Mörser und so. Level Ja. 2 gerettet. Ja! Nicht einmal so schlecht gelaufen, hä? Würde ich sagen. Ja. Immerhin. Babu. Ja. Also, das wär's mal gewesen. So, eine weitere Folge. Ja. Bis zum nächsten Mal. Tschüss zusammen. Auf Wiedersehen.